So, es gibt immer viele Leute, die meinen, wenn du irgendwo parkierst, oh geil, blaue Zone, das ist doch geil. Ich finde aber ganz ehrlich, blaue Zone nicht wirklich geil. Also besser blaue Zone als gar kein Parkplatz, ja. Aber bei einer blauen Zone kannst du höchstens eine Stunde parkieren, beziehungsweise je nachdem, wenn du anfährst, kannst du 1,5 Stunden parkieren, oder? Aber mehr nicht. Ich finde das nicht wirklich geil, wenn du irgendwo bist. Ist es gleich, ob du jetzt dort zwangsläufig bist oder aus Freude raus oder aus was auch immer. Aber wenn du nur so kurz kannst parkieren, da gibt es einfach noch Kopfweh. Kommst vielleicht überlegst du, kommst, oder wenn du, sag jetzt mal, ein ehrlicher Mensch bist, kommst du Bus über? Ja, nein. Kann ich irgendwo anders noch parkieren, hat es noch Platz? Jetzt müssen wir jetzt früher von dem Ort verschwinden. Und. Weißt, für mich ist das immer so ein bisschen, ja, also ich habe viel lieber weisse Zone. Ich zahle auch lieber. Es kostet ja, also es kommt darauf an, wo du parkierst. Natürlich, wenn du irgendwo in Zürich irgendwie einen krassen Parkplatz findest, dann kannst du viel zahlen. Oder auch am Flughafen kannst du extrem viel zahlen. Aber ich sage jetzt mal so, normal Zwinti oder außerhalb irgendeinem Kaff oder in einem Kaff Zürich außerhalb, whatever, da zahlst du nicht viel. Da habe ich viel lieber am Parkplatz. Für 3 Stunden zahlst du irgendwie 5 Stutz. Habe ich viel lieber, weißt du. Und was sagen die so dazu?